Im Journalisten weiß, wie ätzend das ist, wenn jemand vor der Kamera zieht. Ihr habt längst vergessen, was Demokratie heißt, wer eure Lieden mit Steuern bezahlt. An euren Visagen seht ihr, dass ihr auf uns scheißt, während ihr euch Selbstgerechtigkeit malt. Ihr habt uns lange genug betrogen, uns das Geld aus den Taschen gezogen. Zu viele knurrt hier schon im Magen, nicht mehr lang, dann geht es euch an den Kragen. Wir sind das Volk, wir lassen uns nicht gespalten. Der Abschied uns nicht schwer, leuchtet die Sonne, ziehen die Wolken, fliegen die Lieder. Meinen kümmerstehende Sonnenschein ist unser Freunde, wie der Nacht am lichten Tag. Doch es geht auch ohne Sonnen, wenn sie mal nicht scheinen kann. Blasen die Stürmen, draußen die Wellen, singen wir mit dem Sturm unser Leben. Wo die blauen Tiefen wagen, noch so mancher steilen wagen. Im Nachboment ohne Zergen, wollen sich viel in die Stadt stehen. Wir sind heute hier unter dem Motto Behördenkriminalität stoppen, Verfassungsbrecher Sparma absetzen, äh Wagner absetzen. Wer könnte einfach feuern, hat keinen Cent in seiner Tasche und hängt deshalb an der Flasche. Wer wird jahrelang von euch betrogen, Nachstrich und Faden ausgezogen? Wer soll dann auch die Hände gehen? Wir, wir, wir sind das Volk, wer seid ihr? Ohne uns. Wir, wir sind das Volk. Ihr seid nicht, ihr seid nicht. Ohne Herung. Er zahlt für eure Illusionen. Woher kommen die Millionen? Wer macht andere zum Superstar? Und bleibt selber unscheinbar. Wisst ihr nicht, woher ihr kommt? Was muss sein, dass ihr versteht? Wisst ihr nicht mehr, wer wir sind? Wir, wir sind das Volk. Das System ist am Ende, es ist nicht meine Schuld. Ich weiß, was uns erwartet, mich zählt den Untergang auf. Die Bombe tippt, jetzt nimmt das Schicksal seinen Lauf. Mit unserem Willen zum Sieg. Was kann uns schon passieren? Mit unserem Willen zum Sieg. Wir haben nichts zu verlieren. Mit unserem Willen zum Sieg. Was kann uns schon passieren? Mit unserem Willen zum Sieg. Wir haben nichts zu verlieren. Alle Reden haben den öffentlichen Frieden zu wahren. Das heißt, die Aufstachelung zum Hass gegen Bevölkerungsgruppen oder zu Gewalt- oder Willkürmeersnahmen ist untersagt. Die Menschenwürde anderer darf nicht verletzt werden. Wir können jetzt endlich mit der Demonstration beginnen. Wir sind heute hier wegen dem Rechtsbrecher Wagner. Deshalb heißt heute auch die Parole Wagner muss weg! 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 Frei, sozial und national! Für die Freiheit, für das Leben, Wagner aus dem Rathaus Wegen! Der Herr bekommt dort nicht mehr! Der Herr ist nicht mehr so! Ich nein, der Herr ist nicht mehr so! Ich kann hier sein! Ich kann hier sein!